Der Elsterwelle Adventskalender, freundlich unterstützt von den Versorgungsbetrieben Hoyerswerda. Mit Engagement für die Region. VBH. Wir machen das. Auch in Frankreich gibt es viele traditionelle Weihnachtslieder. Ein sehr bekanntes ist Petit Papa Noel. Das heißt übersetzt, lieber Weihnachtsmann. Sie hören nun die ersten zwei Strophen auf Deutsch. Es ist der schöne Weihnachtsabend. Der Schnee breitet seinen weißen Mantel aus. Und die Augen gehen Himmel gerichtet. Kniend machen die Kinder, bevor sie die Augen schließen, ein letztes Gebet. Lieber Weihnachtsmann, wenn du vom Himmel herabkommst, mit vielen Geschenken, vergiss nicht meinen kleinen Schuh. Aber bevor du losfährst, musst du dich gut einpacken. Um Ihnen einen Einblick in die Französische Sprache zu gewähren, hören Sie diese beiden Strophen nun auf Französisch. Es ist die schöne Weihnachtsmann, wenn du vom Himmel herabkommst, und die Weihnachtsmann, wenn du vom Himmel herabkommst, mit vielen Geschenken, vergiss nicht meinen kleinen Schuh. Und die Weihnachtsmann, wenn du vom Himmel herabkommst, und die Weihnachtsmann, wenn du vom Himmel herabkommst, mit vielen Geschenken, vergiss nicht meinen Schuh. Und die Weihnachtsmann, wenn du vom Himmel herabkommst, mit vielen Geschenken, vergiss nicht meinen Schuh.